Hallo, guten Morgen hier aus dem Podcast. Ihr merkt, wir beginnen heute direkt locker zu joggen. Es ist früh. Ich habe nicht viel Zeit. Es wird ein kurzes Workout. Doppelt. Single. Ihr kreist beim Laufen. Rück. Rück. Noch 4. Arme hoch. Ziehe tief. 8 mehr. Noch 4. Nochmal doppelt. Eine Runde Single und Kreis. Kreis. 4 mehr. Und hoch. Im Tempo. 12. Und noch eine Runde hoch. Marschiere out. Out. Nimm die Arme mit. Achtmal. Bleibe out. Halte an. Schieb, schieb. Verlagere ganz. Tief, tief. Vier. 3. Step touch. Out, in. Out. Und das geht schneller. 8. 7. 6. 4. Jogging. Okay, wir sind warm. Bleibe hüftbreit. Schieb. Rund. Gerade. Rund. Mit geradem Rücken komme nach oben. Komme tief. Erste. Und tief. Popo schiebe weit nach hinten. Und kick. Tief. Kick. Tief. Tief. Tief.
Schnell, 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 schnell. Zwölf, 11. Noch 8, 7. 4 mehr. Und locker. Du brauchst die Hantel. Schau her. Tief. Hoch. Schiebe weit nach vorne. Komm. Und jetzt noch ab. Noch 2. Die Rücken gestört hat. Locker. Hopp, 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 hopp. Schau her. Schnell und stehen. Hoch. Sieben. 6. Hier, Seite. 4. 2. Lock. Hanteln. Tief. Öffnen. Hoch. Wenn du willst, keiner muss. Wenn du springst, sind die Hanteln nah am Körper. Komm, noch 4. 3. Oh. 2. Oh. Locker. Easy jog. Nimm die Arme hier mit. Bizeps. Eng. Nah am Körper. Ellenbogen eng. Noch 8. Bizeps. Locker.
Vier. Nochmal eng am Körper hoch. Wer will schneller? Im Wechsel. Nah am Körper. Sieben. Sechs. Vier. Bleibe auf links. Tief. Wechsel. 4. Wechsel. 4. Wechsel. Wird schwer. 2. Wechsel. Auf 1. 8 mehr. 7. 4. Und bleib hier noch 4. 3. Lösen. Oh, locker mal aus. Fest. Das rechte Bein bleibe vorne. Grundform. Etwas schwerer. Wer will? Aus dem vorderen Bein. Drücke dich nach oben. Das vordere Bein hat das Gewicht. Hinten nur tappen. Aber du kommst richtig tief. Tief. Uhr. 7. 4. 16. Wechsle. Tief. Du weißt noch die Grundform? Die erste Variante? Oder? Knie bleibe hinter Zehe. Zeige Richtung Zehe. Komm, du hältst durch. Aber jetzt noch 12. 11. Oh. 8. 6. 4. Ui. Ui. Twist. Auf
Galopp. Schneller. Ihr dürft größer machen, wenn ihr mehr Platz habt. Mehr. 6. Noch 4. Zwei mehr. Bleibe Jack. 8. Wer will, wird schneller. Kommt. Eine Runde schneller. Spannung und Tempo. Gas geben die letzten. 8 Zählzeiten. 7, 6, 4, 3. Locker. Nimm dir deine Hantel. Okay. 3, 2, tief. 3. Handinnenfläche zeige zum Himmel. Mache bitte weiter, schaue zu mir. Einmal, zweimal und 3. Je weiter du die Arme hier vorne hältst, desto schwieriger. Drehe Handinnenfläche hierbei leicht Richtung Boden. Hoch. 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 Klein. Hoch. Je weiter entfernt vom Körper, desto schwieriger. Noch 8. Nur noch 6. Mach schon. Like a heartbeat. Nur noch 4. Zählzeit. Feel it in your soul. Call it deep. Und letztes Mal. Call it anything you want. Just believe. Und locker. Play the funky thing. Twist it. There aren't any strangers in here tonight. Schau zu mir. Tief. Friends waiting to meet. Tief. We only got funky tunes, baby. And kick-ass beats. We got it going on. Machst du weiter? Come on, come on. Take you back. Back to the ocean. Back in the day. Okay? Back in the day. Lunge. Flieg. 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 Schließ. Tief. 3 Lunge. Flieg. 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 Tief. Nochmal. Tief. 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 Hear my sound. Tief. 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 Let it fill your soul. Wenn du schnell bist, schaffst du 4. Noch 4 Mal. House is more than just a feeling. Like a heartbeat. Noch 3. Feel it in your soul. Call it deep. 2 mehr. Call it anything you want. Just believe. Letztes Mal. There aren't any strangers in here tonight. Locker. Oh, nimm dir deine Hand hin. We only got funky tunes, Locker. baby. Nach hinten. Hebe. We got
bleibst du hier. Wenn du kannst, komm auf ein Bein, halte die Arme hin. Back in the day. Back in the day. Funky pain. Schulterblätter ziehe fest. Just friends. Wait until. Don't kick that please. Got it going on. Come on. Take it back. Back to the old school. Back in the day. Wechsel das Bein, die Arme lassen sich nicht stören. Richtung Ziel, bleibe hinter Ziel. Keiner muss schnell machen. Komm, wir schaffen noch 4. Jede Seite. Zwei. Jog. In deine Hanteln. Schließe vorne. Schließe vorne. Vielleicht merkt ihr auch schon viel. Die Hanteln werden schon schwerer. Ellenbogen rühren sich, wenn geht. 7 mehr. Noch 4. Bleibe auf links stehen. Wechsel. Schau her. Wenn du es schaffst. 1, 2. Ab jetzt. 8. Die Arme werden schwer, noch 7. Wir schaffen das. Wer kann das Knie noch etwas höher? Habt ihr euch an die Bewegung gewöhnt? 4. 2. Bleibe hüftbreit. Öffne. Oberkörper nach vorne. Ihr macht weiter. Es ist so warm. Und wenn du kannst, weiter nach vorne. Sieht gar nicht so warm aus, ich weiß. Ist es.
Wir schaffen 8 im Wechsel. 8. 7. 6. 5. Das war toll. Noch 4. Noch 3. 2. Nimm die Arme nach hinten. Strecke. Komme auf ein Bein, wenn du willst, und werde schneller. Beckenzeige Richtung Boden. Deine Oberarme sind parallel zum Boden. Noch 4, 3, 2 und löse. Oh. Doppelt. Wer will, macht das weiter. Wer will. Acht. 7 jede Seite. Oh. Lösen. Lockern. Pass auf. Komme tief. 1. Hoch. Wer nichts bringen will, völlig in Ordnung, ja? Schau her. Genauso. Ab jetzt. 4. Gut. Tief. Marschiere. 8. 7. Uiuiui, 6. Tief noch 4. Wir kommen gleich eins tiefer. Löse. Jederzeit kannst du auch im Stand machen. Ihr macht weiter. Mach mal richtig fest.
12. 8. 4 mehr. Und du wechselst. Tief. Ihr merkt vielleicht einen Unterschied. Meistens geht ein Arm viel besser. Du sitzt aufrecht oder kniest aufrecht. 12, 11, 8, 6, oh. Noch 4. Löse. Komme wieder in die Position. Diesmal tief. Liegestütz. Richtige Burpees, wenn du willst. Wieder dein Tempo. Keiner muss ganz tief kommen, keiner muss springen. Jederzeit kannst du auch Liegestütze auf den Knien machen. Acht mehr. 6. 4. 'Komm her. Tief und hoch. Im Wechsel. Kick. Kick. Versuche etwas schneller. 8. 7. 4. 3. Bonus noch 4. Kann ich schaffen, wir. 2. 'Locker. Letzte Runde. Hier nach oben. Gleich gehen wir ganz tief. Pass auf. Öffnen. Tief. Wer will. Keiner muss. I can take you where you wanna go. Let's go. I can take you where you wanna go. Let's go.
4, 3, 2, lockern. Kommt, tiefer. Wenn du möchtest, legst du dich ab und hebst die Beine. Er kann. Bleibt hier oben. Rollt ein. Und richtig reindrehen, noch 4. Lege eine ab, nimm das untere Knie zum oberen Ellenbogen. 7, 6, 5, 4, 3 und Endspurt. Ziehe. Viel leichter, merkt ihr. 8, habe jetzt. 7. Hiervon haben wir 12, vom anderen nur 8. Noch 4. 3. Löse. Komme zur Mitte. Trizeps. Ellenbogen eng. Ganz enge Ellenbogen. Auch hier. Wir drehen uns ein. Das ist, komm her. 7.
wir twisten. Twist. Twist. 'ne schwimmen. Lang. Wenn deine Arme vorne sind, sind deine Schultern trotzdem tief. Ganz kleine Bewegung. Rückenstrecker. 8, 7, 6, 4. Und paddeln, schwimmen. 8. Gleich geschafft. Komme hier hoch, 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 Kneife, hoch. Wenn du das so gar nicht magst, dann kannst bitte tief, okay? Oben. Versuche, ich wechsle die Beine zu. Der Po bleibt oben, du bleibst ein Brett, ein Tisch.
den Po. 12, 11. Du spürst Po, Rückseite Oberschenkel, unteren Teil des Rückens. Und du senkst ab. Lege dich ab. Ziel diagonal. Entweder mit einer, mit zwei oder auch mit keiner, wie du willst. Gewicht. Ihr Bett nehmen ist schwierig, wenn der Fuß kein Gewicht mehr hat. Hoch. Und du wechselst. Jederzeit darfst du Kopf stützen. Je weniger Gewicht, du weißt, desto schwieriger. Ab jetzt. Oberkörper lege ab. Öffne weit. Wenn du willst, komme nach oben, musst du nicht. Du kannst deinen Nacken auch ausruhen vor dem Endspurt. Fest, Rücken bleibe stabil. Endspurt. Ihr spürt den Bauch sehr. Ihr macht weiter. Lang. Nimm das linke Bein, strecke es. Wechsle. Strecke beide Beine. Wer möchte, komm in den Fluggewicht auf Schulterblättern, nicht im Nacken.
Langsam komme zurück. Rolle dich in den Sitz. Du drehst dich rechts nach vorne. Fasse, wenn du möchtest, hinten Fußgelenk. Belastung ist über dem Knie, nicht auf dem Knie. Das vordere Bein weit vorne. Und auch hier wechsle. Der Belastung über, nicht auf dem Knie. Werde rund. Gerade. Komme nach oben ins umgekehrte V. Schiebe den Po weit Richtung Decke. Im Wechsel hebe die Fersen. Dehnung, Rückseite und Waden. Beuge die Beine, wandere heran, rolle dich nach oben, kreuze, schiebe Po weit nach hinten, Rücken ist gerade, du wechselst. Löst, öffne, schau dir an. Und wechsle. Beine hüftbreit, nimm den Arm nach vorne, Schulter ist tief. Und wechsle. Lege dich zur Seite. Wechsle. Öffne weit. Kreise. Lockert aus. Lang. Ihr schließt. Dankeschön fürs Mitmachen.